Hallo Leute und willkommen bei der nächsten Aufnahmesession von meinem Let's Play Rome 2 Total War. Ja. Und ich hoffe, das mal jetzt wieder ein bisschen spannender. Wir haben das letzte Mal ein bisschen Länder gewonnen, zum Beispiel da Treverorum, wo ziemlich scheiße geht gerade im Moment. Das probieren wir zu ändern mit dem Stein der Ephora. Nahrung haben wir noch genug, aber ich glaube, das lange nicht. Das heißt, wir werden wahrscheinlich mal da müssen irgendetwas rekrutieren. Was? Hä? Ah, der ist der Beste. Gut, Armee aufstellen. Eidgeschworene. Der ist einfach geil in Nahkampfabwehr. Das sind echt die Besten. Komm, Adelsreiter. Die goldenen Torkes. Ja. Ich würde ihnen sagen, das sind ein bisschen anders. Irgendwie. Was sagen wir? Nord. Genau. Die Nordmänner. Das ist unsere Nordgrenze von dem her. So, minus 3. Und dann können wir noch ein bisschen. Vielleicht von dem noch einen so. Jetzt da unten, wir haben da Kriegsjungfer. Jetzt müssen wir mal schauen, wie sieht es aus von unseren Chilligkeit. Kommen wir dazu beitreten. Ist immer noch Bock. Ihr habt doch sicher nichts gegen einen Becher Wein. Der will immer noch nicht, okay. Sonst sieht es recht chillig aus. Die sind da. Her, ja. Ich hätte echt gerne die Provinz mal noch. Und die vor allem. Oder die da. Aber unten hat es natürlich Mailand. Ne, was Mailand? Blödsinn. Massilia. Und die haben natürlich etwas an Leuten. Ja. Und wie sieht es mit unserer Armee sonst aus? Wir haben einmal die Kopfgeldjäger, dann unsere Osis Metzler und dann die Nordmänner da oben. Und auch die Osis Metzler sind schon die geilsten Siechen, aber ich weiss nicht, ob sie die können aushalten mit denen. Jetzt mal schauen, was haben die da noch? Keltische Pränkler, keltische Stammeskrieger. Juhu, hätte ich vielleicht nichts dagegen. Oh, jetzt bauen wir überall natürlich das Zeug aus, was natürlich. Das ist nicht so schlecht. Keltische Skorpion, aber das brauchen wir natürlich auch. So, und dann tun wir nächste Stunde mal das bauen. Und dann schauen wir mal, wie es weitergeht. Wir sehen uns gleich wieder. So. Es ist nicht viel passiert, wir haben einfach da unsere, man könnte schon wieder sagen Hauptstadt, aber nein, wir haben die Stadt ein bisschen verbessert da. Dann in Belgien haben wir besorgte Bevölkerung, weil. Ja gut, komm. Minus 2, das geht jetzt noch. Dann, der ist ein Zauderer. Frechheit. Und der ist kein Trinker, immerhin. Und der geht auch ein bisschen wieder plus. Das finde ich super. Ein Quartiermeisterbericht, wir haben doch ein bisschen Leute gebaut. Mit den Namenlosen, okay. Was ist vielleicht, ja, ich sollte vielleicht da noch ein bisschen mehr Leute bauen. Das wäre vielleicht nicht mal so schlecht. Zum Beispiel von denen noch. Einer von denen so. Dass wir da mal keinen Aufstand bekommen. Dann, du hast das schon gemacht wahrscheinlich, ja. Pane Zirkens, oder wie auch immer. Und dann bauen wir da unsere Bronzeschmiede mal noch ein bisschen auf. Haben wir noch ein bisschen mehr Wohlstand. Ja, hätte ich nichts dagegen. Und das ist mit unserer Hauptarmee, könnten wir vielleicht mal ein kleines Ländchen angreifen. Ich kann schon wieder sagen, die, aber nein, die können wir nicht. Die Frage, das sind alles Ligurier, bis da oben. Fuck. Okay. Die Frage. Ist das mit den Leuten da? Sind das eigentlich Namnetten immer noch? Ich kann irgendetwas Chilliges da. Ach, kann ich mir ein Bündnis setzen? Das ist natürlich super. Doch sicher nichts gegen einen Becher Wein einzuwenden. Ich habe sicher nichts gegen einen Becher Wein, du. Ligurier da. Ein guter Schweinbraten wartet auf Alsabkommen euch. Vielleicht. Und noch besseres Bier und Milch. Schutzbündnis. Aber erst müssen wir reden. Wenn die irgendwie handeln mit uns da. Ich Ich brauche einfach ein bisschen mehr Handelserträge. Da Wir werden haben wir schon. Wie steht's mit euch? Guter edler Freund. Spass. Wir müssen schauen, ich habe das mal mit den Römern ausprobiert, wenn wir ein bisschen besser sind und plötzlich alle mit uns handeln. Oh, Scheissers. Schau, ich gebe euch da ein bisschen und zahle noch nicht ganz wenig. So. Ist gut. Okay. Was, jetzt habe ich's? Ah, ich nach einem Angriffspakt, okay. Dann zahle ich halt alle ein bisschen mehr. So. Oh, fickt euch doch. Sorry für die Aussprache. Galeckerle. Handelsabkommen, niedrig, ja gut. Ist das mit euch da oben? In den Umnetten? Moderat. Ikener, die wir auch hätten auch spielen können. Eh nicht, oder? Nein. Wie steht es mit den guten Sueben da hinten? Oder die da? Handelsabkommen? Die wollen nichts handeln mit mir, hey. Von die Spasten. Seid gegrüßt. Da habe ich nicht Angriffspakt. Ihr könnt frei sprechen. Nicht Angriffspakt, das war natürlich genial von mir. Seid gegrüßt, mein Freund. Handelsabkommen haben wir schon. Regt mich mit euren Worten zu Nein, doch Ärger nicht. Oder Okay, dann müssen wir halt noch ein bisschen wachsen. Komm, wir sind ja erst in Runde 32 oder so, da haben wir noch ein bisschen Zeit. So, und du könntest eigentlich mal die nächste Stadt, eigentlich, wo wir mal angreifen werden, da ein bisschen ausspionieren. Weil wir haben ja da noch Flotten, wir haben überhaupt keine Flotten. Da haben sie Flotten. Die Macht des Herakles. Wir könnten sie wahrscheinlich schon runtermetzeln mit unseren Metzlertruppen da oben. So ganz sicher bin ich mir nicht. Wir können ja mal schauen. Ja, wenn wir die haben, dann haben wir halt Vormachtstellung in Frankreich, wenn du so willst. Aber vielleicht wäre es besser, wenn wir zuerst mal würden oben den Namnetten friedlich dazu zu bewegen, uns beizutreten. Und dann hätten wir ein bisschen Vorteil. Weil sonst ist es ein bisschen gewagt. Aber hey, es gibt ja den geilen Knopf, der Speichern heisst. Was Mission fehlgeschlagen? Ha, rekrutieren folgt man jeden Spion. Oh. Gut, dann halt nicht. Eigenschaft erhalten. Traut diesem Mann nur so weit, wie ihr ihn werfen könnt. So geil. Oh, der. Oh, du Spasti, du. Hat die Angst Bericht? Ah, wenn ich mir einen Steinschleuderer. Okay, wie sieht es mit unseren lustigen Namen aus? Seid gegrüßt, Konföderation beitreten. Ich zahle euch alles, was ich kann. Bestellt, um eure Kehle zu lockern. Die Götter wären verstimmt, wenn Hast du irgendwie... Nein. Was haben wir da? Bündnis. Gleiches Blut. Blutsbruder. Sicher, wir müssen reden, aber wir brauchen auch gutes Essen, ein warmes Feuer und noch wärmere Weiber. Diesen Bedingungen kann ich nicht zu. Doch mein Volk hat Besseres verdient. Ja, das ist die Frage. Eigentlich kann ich auch immer wieder auslöschen, aber ich weiß auch nicht, was haben die alles da? Die haben die Hauptstadt natürlich. Dann haben wir -2. Ich verdiene im Moment einfach zu wenig. Und wachsen, wachsen, wachsen. Und da nächste Runde wachsen wir. Okay. Go, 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 go. Run. Gut, wir sehen uns. So, da wären wir wieder. Bau abgeschlossen, barbarische Stadt Gold. Wow, +7. Chillig. Willst du mir jetzt sagen, da komme ich immer +8 Ordnung über? Das habe ich jetzt gar nicht mehr dran gedacht. Bei den Römern war es ja anders gewesen. Eigenschaft erhalten, Kultur. Da oben. Ich würde sagen, okay. Fraktionsverfügbarkeit. Alle Gallier da. Okay. Und dann ist dann auch langsam die nächste Runde. Ja. Bereit sein. Dann, was haben wir da oben? Das sind gar nicht meine Leute. Und da die Kopfgeldjäger. Plus 5, okay. Was fehlt dir noch? Die zwei Städte, okay. Du, da haben wir alles in Aquitanien. 2 Runden können wir da Rösser bauen. Das würde vielleicht unsere Leute noch ein bisschen verstärken. Da könnten wir noch das Katapult bauen. Das wäre vielleicht auch nicht gerade das Schlechteste, was wir könnten machen. Keltische Plänkel haben wir überall. Vielleicht den Steinschleuder bräuchten wir eigentlich auch. Die Frage. Komm. Was haben wir da noch immer noch? Minus 1. Ah, da ist es in der Minus 4, oder? Das können wir uns natürlich nicht leisten, da auch nicht. Ich lebe, um dem Volke Galliens zu dienen. Genau. Ja, dann musst du halt noch ein bisschen warten da. Wobei... Was erforschen wir eigentlich für einen Scheiß? Plus 2 öffentliche Ordnung, alle Provinzen. Das ist natürlich nicht so schlecht, was wir könnten machen. Also einfach gleich nicht so schlecht, wenn du da wirklich nicht bauen willst. Und zwar, was haben die da unten genau? Kannst du nicht mal da ein bisschen ausspionieren? Befallen, Sklaven sammeln, komm. Jö. Jö. Gehen Sklaven an. Attentat, Gemetzel, das. Was soll jetzt doch mal die Sklaven kommen, oder? Hallo? Da noch meine zweite Armee ein bisschen aufstellen. Also wir müssen vor allem ein bisschen haben. Schützen bräuchten wir vielleicht mal etwas da. Und ein bisschen Speerträger noch so. Steht es mit den Amnetten da oben? Das sind immer noch nicht Peace mit mir wahrscheinlich. Und der Stadt müssen wir dann langsam, ja, 2 Runden, marschieren wir dort aus und dann schauen wir mal, was wir können reissen in der Armee. Und die lassen wir noch, die können nicht uns, leider. Da oben, eine Runde. Gut! Wir haben einen verborgenen Agent entdeckt. Wo? Von wem? Mission erteilt. Unsere Ruinen sind weisen die Herrschaft über Menschen und durch das Frage der Stamm braucht sie nun mehr denn je. Rekrutieren folgende Agenten Würdeträger. Puh, das könnte ich jetzt gerade machen. Da. Was ist das? Spion. Würdenträger. Das ist nicht so ein, das ist ein Typ da. Komm. Tschikaboom. Umstrittene Autorität. So. Was kann ich jetzt mit dem machen da? Details. Plus 2 Forschungsrat, kulturelle Propaganda. Hola! Was haben wir da? Ja, das wäre natürlich nicht so schlecht. Eine Fraktion steigt auf. Partava. Wo immer das sollte sein. Okay. Die habe ich noch nie gesehen. Da. Was sind wir noch? Minus 1. Oh, muss ich auch nochmal einen rekrutieren. Da. Eigenschaft erhalten. 2 List, minus 2 Gravitas pro Runde. Ah, du wieder. Du bist einfach schlecht, du Typ. Du bist einfach schlecht. Mission. Ah, was war der verborgene Agent gewesen? Von der Massilianer da. Kann ich dich nicht irgendwie umbringen da? Attentat. Einzelkampf, komm. Feind verwundet. Immerhin. Genau. Und die haben da leider so gelitten, aber das müssen wir theoretisch schaffen. Aber zuerst schauen wir mal. Ein römisches Reich, da, Let's Play. Ob wir können die zum Zusammenschluss bewegen mit mir. Guter edler Freund, Koalition beitreten. Ehre ihr uns erweist. Kommt Gell? Und sprecht, auf dass die Geister eure Worte hören können. Immer noch niedrig, was willst du denn? Was müsst billigst du, oder was? Irgendwo ist das mal gestanden, doch. Egal. Ich schaue, dass sie uns da helfen können, um den anderen wegbashen. Wie geht's da? Da ist plus 1. Wenn ich die Armee würde rausnehmen, wär's 0 und es nicht 100. Das heisst, ich kann mit denen mal dafür marschieren. Genau. Und dann marschiere ich in der nächsten Runde, in den nächsten 2 Runden mal da runter. In die Stadt. Oh, jetzt ist minus 2. Aber du kommst ja da wieder 2 über, ja. Da kommst du wieder minus 4 über. Ei, ei, ei. Gut. Ist jetzt aber nicht unser grösstes Problem. Nächste Runde.